Ja, räum aus die Truhe. So. Sehr geil. So wie wir jetzt sind, legen wir sie mal kurz hin. Bis am nächsten Morgen. Hier haben wir ein bisschen was zu verkaufen. Weißt was, das können wir am nächsten Morgen machen. Wir haben ja sonst eh nichts zu tun mehr. Vorerst natürlich. Ich behalte mir das Spiel natürlich im Auge. So. Und ja. Werkzeugkasten, was ist denn hier alles drinnen? Ein bisschen Benzin, bisschen Benzin. Wir legen das hier dazu. Sehr gut. Sortieren. Ja, wie gesagt, es ist ein kleines, sympathisches Spiel. Mal schauen, was die Entwickler hier draus noch machen. Genau. Ach so, wir bräuchten Holz. Ne, egal. Leg dich mal hin. Hunger, Durst hat sie. Ach so, braucht man noch Wasser. Haben wir noch hier irgendwas zum Verkaufen? Nö. Schauen wir mal hier rein. Nö. Nö. Na gut, dann fahren wir mal verkaufen. Lebensmittel. So. Kurzen Augenblick, ich such gerade noch. Sag einmal, wo haben... Ach so, Holzplanken, ich bin ein Trottel. Holzplanke nehmen. So. Dann holen wir uns ein bisschen mehr Wasser. Sechs. Sieben. Acht. So. Nein, nicht Karte. Also, das Inventar geht ja nur. Nein, geht eh. Ah, über Tab geht's auch. Sehr gut. Gut zu wissen. So. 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 Dann brauchen wir noch die zwei Kübel. Das Holz hierher. Sechs. Zacki. Knacki. Knackig, ja, genau. Ja, wie es ist, es sind halt immer die gleichen Abläufe. Das auffüllen, dort was tun, dort was machen, dort was tun. Ja. Und alles nur, damit der Charakter uns nicht, ja, aber habt ihr schon mal geschaut? Mit dem linken Auge schielt der Charakter etwas und was ich am meisten beachtlich finde, Entschuldigung für die Hust, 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 was ich am meisten bewundernswert empfinde, die wunderschönen neuen Schuhe. Hier rein. F. Achso. Ja, hab ich ja. Sechs. Achso. Sieben. Acht. So. Es sollte bald eigentlich genügend Wasser emporkommen. Achso, wir haben ja hier kein Essen. Warte ein bisschen. Roter Schnapper. Weißt du was, das könnte man als Snack mitnehmen, eigentlich. Ja. Tarpun, okay. Zacki Bracki. Haben wir hier dazu. So, das Holz tun wir auch hier rein. So, brauchen wir jetzt, glaub ich, nicht. Hier ist alles aufgefüllt. Q. Mal der Arme. Was war hier alles herinnen? Erdbeersamen. Kamisole D. Ah, zum Abschluss passt das ja ganz gut. Dann habt ihr diese Mechanik der Basisverteidigung auch gesehen. Sehr gut. Nur schauen, wo die Typen herkommen. Ah, da unten. Drei. Ah, einer ist noch. Nur ist die Frage, wo? Der braucht mir nicht die Basis zu Brei prügeln. So. Da. Erdbeeren. Was Süßes für unsere Süße. Oder wie? Oder wie oder was? So, zack, brack. Ruckzki, zuckzki. Ach so, sie hat ja keine Ausdauer mehr. Die Arme. Ich warte eigentlich nur mehr auf den Tag, bis ich eine Anzeige bekomme von meinen Charakteren, wie sehr ich sie misshandle. So. Blub, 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 blub. Weißt was, die Erdbeeren soll sie sich im Inventar behalten. Oder in den Allerwertesten schieben. Man weiß es nicht genau. Nein, die lass ma. Fischeintopf. Wow. Wo haben wir den Fischeintopf her? Naja. Ich weiß es nicht. Ah, den hat's jetzt nur. Normalerweise müsste der ja. Danke! Kleines Schweinchen. Bodenstacheln, Verwaltung. Genau. Veraltung, Verwaltung, sehr gut. Mal ein bissel. So, sehr gut. Sehr gut. Nee. Wo haben wir die Essenskiste? Das ist der Werkzeugkasten, wo eh nix drinnen ist. So, her da. Ja, ich hätte gesagt, oder ich hätte mir gedacht, wir verkaufen jetzt mal ein bisschen was. Und dann könnten wir die Folge oder dieses kleine Angespielt oder auch Staffel, egal wie du es nennen willst, auch vorzeitig einmal beenden. Dekoration. Deko, Deko, Deko. Das passt. Das passt eher zu dem Ganzen. Rüstung bringt Knete, bringt Knete. Knetowitsch, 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 Knetowitsch. Deko. Ja, aber wie kann ich... Ach so, warte mal. Brauch ich das alles im Inventar oder was? Ah. Teppich. Ja, ich weiß, die Basis ist dafür, oder das kleine Gehöft hier ist für diesen Quatsch ein klein wenig zu klein, aber wo kann man den hinstellen? Radio. Mein gut, in dieser Welt, ja, ist das wahrscheinlich eh komplett für den Hugo, was ich hier grad mach. Und solltest du wirklich Hugo heißen, dann bitte nicht böse sein, aber ab und zu nehme ich mich selber auch aufs Korn. So. Ja. Hier in die Mitte. Das können wir jetzt verkaufen. Und dann schauen wir mal, was beim Händler so gibt. Vielleicht hat er ja was Neues im Angebot, was ich nicht glaube. Aber wart a bissel. Ja, wie gesagt, es ist ein sehr liebes Spiel. Mal schauen, in welche Richtung es sich noch entwickelt. Ich bin da mittlerweile sehr vorsichtig. Ein Energy Drink und Kräutermedizin. Nimm die mal. Antibiotika. Vogelfleisch. Den Pudding kannst du verwenden, so. Und... Ach so, haben wir nix mehr. Okay, ab zum Händler. Dann schauen wir mal, was wir verkaufen können. Und danach werden wir Sunkenland vorerst mal wieder links liegen lassen. Genau. So. Das müsste der Händler sein. Nö. Oder war's das? Ja. Darüber müssen wir. Dann haben wir bald 50 Minuten für heute, das reicht. Jetzt sag aber nicht, dass die schon wieder respawnt haben. Ach so, da habe ich ein bisschen was an den Einstellungen herumgemurkst. Genauso wie ich's bei 7 Days to Die auch gemacht hab. Den Loot oder die Beute auf 200 Prozent hochgedreht, um manche Dinge etwas zu beschleunigen. Genau. Ich würd's immer wieder so machen. Okay. Bisschen Metallschrott. Was ist hier drin? Oh, eine Konservendose. Her damit. Dann mal hierher. So, das können wir verkaufen. Nur Schalldämpfer. Okay, ich glaub, bei dem Typen werden wir wohl nicht viel erhalten. Erst später wahrscheinlich, wenn du in den besseren Gebieten unterwegs warst. Naja. Wenigstens das kannst du mitnehmen. Ja, wie gesagt, ehrlich, ganz offen und ehrlich, mir sind diese Spiele mittlerweile zu sehr auf Grind ausgelegt. Ja, momentan ist bei mir eher so knackig und, ja, knackig und weiterkommen. So. Hello. Uah. Warte mal, wer warst du? Ah, du warst der Waffentyp. You looking to buy? Ja, wenigstens eine hier ist freundlich. Wieso nimmt die das nicht? Ja, obwohl die eigentlich ja auch nichts hat, was irgendwie Farbe, moderne Teile, ballistische Faser. Ja, aber ich... Wie verkaufe ich was bei denen? Keine Ahnung. I hope my kids see a better world. Ich möchte den Vertrag annehmen. Welchen Vertrag? Befragung, Kräuter, Inbetriebnahme, moderne Schutzausrüstung, Schmuggel, Haufen von Schwefel. Alles, was du vorbereitet, ist bereits auf der Kommission. Bring es für Silbermünzen vorbei. Spielt keine Spielchen mit der PSPC. Keine Ahnung, was das sein soll. Wenn ihr es wagt zu schummeln, werdet ihr bekommen, was ihr verdient. Aha. Ich hab absolut keine Ahnung. Hello. Ja, ja. Oh, ein Telefon. Ach, wie schön. Ich bin jetzt nicht unbedingt der große Nostalgiker. Allerdings, es gibt schon ein paar Sachen, die früher schon cool waren, ja. So dieses alte Wählscheibentelefon zum Beispiel. I get pretty seasick sometimes. Eulenspielzeug, weite Hose, boah, geil. Turnschuhe, geil. Da war was. Also das war das hier, braucht man nicht mehr. Ja. Was ist hier los? Hello. I hope my kids see a better world. Ja, aber ich möchte trotzdem was verkaufen. No drinking while shooting. Okay, ja, ich kann nicht schießen. Habe nichts. Das ist die Frau Habnix. Interested in some goods? Aha. Ja, wir probieren's trotzdem mal. Was willst du? Irgendwie klicke auf das Objektsymbol, um es in der Verkaufs... Ja. Aber irgendwie geht das. Ach so. Ja, und wie erkenne ich, wird verwendet, um Schäden durch Strahlung schnell zu beseitigen. Ja, aber sie hat ja nichts im Prinzip, was irgendwie interessant wäre. Weißt was? Embryo für Bauklötze. Ziegelembryonen aus Ton können in einem Hochtemperaturofen in Baumaterialien verwandelt werden. Ach so, da wird dir angezeigt. Ah, okay. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Passing through, aren't you? Nee, bin ich nicht. Gut, ich hätte mir gedacht, wir beenden das Ganze jetzt mal hier. Wer bist du? Bauplan, Schreibtisch. Ja, die haben ja nur Deko. Langweilig. Gut, wir beenden das Ganze jetzt hier mal fürs Erste. So, mal hier verabschieden. Wie gesagt, bei Lust und Laune meinerseits wird wieder was Kleines kommen zu dem Spiel. Wann aber, lass ich jetzt einmal für die Zukunft offen. Es ist noch immer im Early Access und ja, ich möchte immer warten, bis ein bisschen mehr kommt. Es hat zwar schon so einiges zu bieten, wie du siehst. Aber ich nehme mal an, wir sind noch lange nicht fertig und ich möchte mich jetzt hier nicht unbedingt noch länger aufhalten. Die Sachen fürs derzeitige Endgame oben raus möchte ich mir noch ein bisschen für die Zukunft aufbewahren. Bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest trotz allem ein klein wenig Spaß an dieser kleinen Staffel, sage ich jetzt mal unter Anführungszeichen. Baba derweil.